einer kleinen niedlichen Katze, die, und jetzt möchte ich wieder auf unsere Präpositionen zurückkommen, auf dem Tisch sitzt. Die Katze ist auf dem Tisch. Liebe Freunde, meine lieben Abonnenten wissen es sicherlich schon, aber vielleicht haben wir hier auch ein paar neue Anfänger dabei. Der Dativ ist hier deutlich sichtbar und auch ebenfalls die Präposition. Die Präposition in diesem Satz, die Katze ist auf dem Tisch, zeigt, dass die Katze oben drauf sitzt. Oben auf dem Tisch sitzt die Katze oben drauf. Auf ist hier die richtige Präposition und in dem Fall für die richtige grammatikalische Richtigstellung von diesem Satz ist der Dativ hier genau richtig angewendet. Die Katze sitzt auf dem, ist der Dativ, Tisch. Auf einer Oberfläche, ein Gegenstand, ein Lebewesen, ein Objekt ist auf einer Oberfläche. Wo ist die Katze? Liebe Freunde, wir fragen jetzt gerade wieder. Uns ist klar, dass diese Katze oben auf dem Tisch sitzt. Für die grammatikalische Richtigstellung, so dass wir fragen können, wo sitzt die Katze, können wir in der Dativantwort sagen, die Katze sitzt oder ist, das ist variabel, auf dem Tisch. Das ist ganz wichtig, dass es heißt auf dem Tisch, weil wir ja gefragt haben, wo ist die Katze? Und die Antwort erfolgt dann immer im Dativ, in dem Dativfall, meine lieben Freunde. So, die Frageformel dafür ist genauso, wie ich es schon eingangs gesagt habe, wo ist die Katze? Und auf ist unsere richtige Präposition und Dativ dem. Auf Präposition dem Dativform. So sieht es aus, liebe Freunde. Auf dem Tisch. Genau. So, weiter geht es, ihr Lieben. Jetzt das nächste Bild, was wir haben. Auf. Ich habe noch einmal etwas von dieser Präposition als Bild verwendet, um euch zu zeigen, dass es zum Beispiel auch geht, wenn ein Lebewesen etwas auf dem Kopfe trägt. Der Hut ist auf dem Kopf. Die Präposition und der Dativ fällt sofort ins Auge. Wir fragen, wo ist der Hut? Und schon können wir eine Dativantwort darauf geben. Auf dem Kopf. Auf ist die richtige Präposition, da der Hut oben auf dem Kopf des Mannes thront. Der Hut ist auf dem Kopf des Mannes. Gut, das möchte ich jetzt nicht so sagen, der Hut ist auf dem Kopf. Genau, da wir heute, warum möchte ich das nicht sagen, des Mannes? Wir möchten uns heute nur erst einmal mit der Dativform beschäftigen. Von daher möchte ich weitere Zeiten, Kasus, Fälle aussparen, hier in diesem Video. Da ich euch sehr gerne auch noch weitere Videos mache, wie auch über den Akkusativfall, den Nominativfall und auch den Genitivfall. Ihr Lieben, also, der Hut ist auf dem Kopf. Auf ist die richtige Präposition, weil er oben auf dem Kopf ist. Dem ist die richtige Antwort in dem Dativfall, weil wir gefragt haben, wo ist der Hut? Auf dem Kopf. Frageformel ist hierfür wieder. Frageformel bedeutet so viel wie frage ich nach dem Dativ? Wo? Und dann kommt die Präposition in der Antwort auf und dann kommt der Dativ aus der Frage wo? Dem Kopf. Ja? So, sehr schön.
Weiter geht es, ihr Lieben. Dann haben wir die nächste Szene. Die nächste Szene ist, die Katze ist vor dem Tisch. So, die Präposition vor ist richtig, weil die Katze, so rum ist richtig, weil die Katze hier unten vor dem Tisch sitzt. Sie sitzt nicht auf dem Tisch, sie sitzt nicht über dem Tisch, sie sitzt vor dem Tisch. Die Katze sitzt vor dem Tisch. Unsere Frage, wenn wir die richtige Präposition schon bereits wissen, durchaus gibt es das, dann kann man hier sehr schnell danach fragen, und wie sieht es nun aus mit dem Dativfall? Wie frage ich jetzt nach dem Dativfall? Liebe Freunde, liebe Abonnenten, liebe Zuschauer, wo sitzt die Katze? Die Antwort erfolgt im Dativ. Die Katze sitzt oder ist egal, das kann man variieren. Die Katze ist vor dem Tisch. Vor ist die richtige Präposition, da die Katze tatsächlich hier auch sichtbar vor dem Tisch sitzt. Vor dem. Also unsere Frageformel dafür ist wiederum für die Dativfall oder für den Dativfall ist wiederum die Frage, wo ist die Katze? Die Katze ist vor dem Tisch. Ganz einfach. Eigentlich sind diese Präpositionen ganz einfach zu lernen. Ich möchte euch zuerst raten, die Präpositionen im Wesentlichen erst einmal zu lernen, damit die euch nicht auch noch gleich am Anfang im Wege stehen. Will sagen, wenn ihr nach der Dativform fragt, habt ihr dann in dem Fall nur noch den richtigen Artikel in den Dativfall umzuwandeln. Die Präposition könnt ihr dann schon. Wenn ihr wisst, dass die Katze vor dem Tisch sitzt, ist das schon gar nicht mehr an euch, das zu lernen, weil ihr wisst es ja bereits. Wenn ich dann sage, die Katze ist vor, dann muss ich nur noch fragen, wo ist die Katze? Fragt euch dann nur nach, wo ist die Katze? Und sofort müsste euch aufgehen, das kann nur der Dativfall sein. Vor dem Tisch. Denn, liebe Freunde, jetzt sage ich euch das einmal in der Nominativform. Das ist nicht richtig jetzt, ja? Das ist bitte jetzt nicht richtig. Der Tisch, nein, andersrum. Die Katze ist vor der Tisch. Und jeder kann es hören, dass das nicht richtig ist. Und genau das ist der Grund, warum wir diese bestimmten Artikel im Nominativ, also in seiner Grundform, in die Dativform umwandeln müssten. Das ist dann in diesem Fall für die Richtigstellung, die grammatikalische Richtigstellung des Satzes, muss so gewährleistet sein. Denn die Katze ist vor der Tisch funktioniert nicht. Es ist grammatikalisch nicht richtig. Die Katze ist vor dem Tisch ist richtig. Es hört sich auch richtiger an und genau deswegen sind das einfach nur die Fälle im Dativ, im Akkusativ, im Nominativ und im Genitiv natürlich auch. Das sind die 4 Fälle und wir wandeln in diesen 4 Fällen einfach nur den bestimmten Artikel um aus dem Nominativ in die jeweilige richtige, in den jeweiligen richtigen Fall oder jeweilige richtigen Kasus um, damit die grammatikalische Richtigstellung des Satzes wieder genau so funktioniert, wie sie funktionieren sollte. Also, unbedingt merken, die Katze ist vor dem Tisch. Dativzeit ist hier richtig. Ja, wir fragen dann einfach, wenn wir nicht wissen, warum es nicht heißt vor der Tisch, dann fragen wir uns, die Katze, wo ist die Katze? Und zack sind wir in der Dativzeit. Ich würde mir eine kleine Notiz machen, meine lieben Abonnenten, wenn ihr das bitte machen wollt. Dativ ist gleich die Frage, wo ist der Gegenstand, das Objekt, das Lebewesen. Ganz genau so sieht es aus. Man könnte zum Beispiel auch noch ein weiteres Beispiel hier anführen. Wenn ich zum Beispiel sage, das funktioniert zum Beispiel auch,
Es heißt ja normalerweise der bestimmte Artikel im Nominativ für Tür. Heißt die Tür. So. Wir sind aber heute bei den Präpositionen im Dativfall. Jetzt möchte ich aber sagen, dass ich vor der Tür warte. Ups, ihr habt schon gehört. Ich möchte gerne sagen, ich warte vor der Tür. Auch Dativfall, ja? Und wieder ist es so, dass die Tür, der bestimmte Artikel, wie ich eingangs schon sagte, die Tür ist der bestimmte Artikel im Nominativ. Und wieder muss der einfach nur verändert werden. Wo warte ich? Das ist alles. Ich frage wieder, wo warte ich? Ich warte vor der Tür. Einfach nur wieder in die Dativzeit umgewandelt, damit die grammatikalische Richtungsstellung jetzt wieder funktioniert. Ich warte vor der Tür. Also, liebe Leute, nicht wundern, wenn ihr immer wieder hört, bestimmte Artikel im Nominativ. Eigentlich hieß es doch zuvor die Tür. Wir gehen einfach nur her, konjugieren das Ganze oder einfacher gesagt, wir wandeln das Ganze um, damit der Satz richtig lautet. Grammatikalische Richtigstellung des Satzes ist sehr wichtig dabei. Genau, weil ich nicht sagen kann, ich warte vor die Tür. Das wäre nicht richtig. Ja? Umwandeln, Dativ und zack hört sich das Ganze schon richtig gut an. Deswegen sage ich auch immer wieder in unseren vielen Livestreams, dass es wirklich sehr, sehr wichtig ist, dass man die bestimmten Artikel im Nominativ zu Anfang lernen sollte. Zu jedem Nom immer von Anfang an den bestimmten Artikel dazulernen. Anders geht es leider nicht mehr, weil das eine Basis ist. Die bestimmten Artikel im Nominativ sind die Basis dafür, dass ich hinterher Fälle, also zum Beispiel Dativ, Akkusativ, Genitiv, alles Mögliche daraus konjugieren kann oder auch umformen kann, damit die, wie gesagt, Richtigstellung einfach von dem Satz erhalten bleibt. Ja, das ist ganz wichtig in dem Fall. Exakt. Wunderbar. Ich warte vor der Tür. Tür, bestimmter Artikel im Nominativ, die Tür. Genau. Genauso wie der Tisch, bestimmter Artikel im Nominativ, der Tisch, wird in dem Dativfall zu dem Tisch, meine lieben Freunde. Das ist schwer, ich weiß das. Ich glaube das gerne und genau das ist der Grund, dass wir zum Beispiel auch diese Wechselpräpositionen in der deutschen Sprache haben. Dann gehen die her und machen, wie gesagt, diese bestimmten Artikel im Nominativ. Nominativ ist übrigens die Grundform dafür. Und wir wandeln das Ganze noch für die jeweiligen Fälle um. Und das ist natürlich auch diese ganze Komplexität der deutschen Sprache. Das macht das Ganze so gigantisch groß. Dann haben wir auch noch 3 Artikel, der, die und das. Und alles für 4 Fälle nochmal schön umgewandelt. Oder je nachdem für 3 Fälle, je nachdem, was für ein grammatikalischer Anspruch da ist, für diese bestimmten Artikel umgewandelt. Das ist natürlich, die ganze Komplexität wird einem da offeriert und sichtbar. So, weiter geht es, ihr Lieben, sehr schön. Nächste ist, wo sitzt der Hund? Präposition. Die wisst ihr wahrscheinlich, ich gehe von aus, da ich mittlerweile meine Abonnenten schon sehr gut kenne. Liebe Zuschauer, wenn ihr noch nicht dabei seid, abonniert bitte meinen Kanal. Ich mache jeden Abend für gewöhnlich 19 Uhr mitteleuropäischer Zeit einen Livestream für meine lieben Abonnenten. Und da könnt ihr gerne dann aktiv teilnehmen. Ich stelle meistens Fragen und ihr könnt die dann interaktiv im Chat beantworten. Wir haben eine sehr schöne, freundliche, große Community. Mittlerweile nahe 700 Abonnenten habe ich. Und die sind untereinander auch sehr, sehr freundlich zueinander. Und wir gehen alle sehr nett miteinander um. Und die sind auch alle schon sehr gescheit. Wenn du, lieber Zuschauer, wenn Sie, lieber Zuschauer, dazugehören wollen, dann bitte abonnieren Sie den Kanal, abonniere den Kanal. Das ist im Moment ganz wichtig, damit ich hinterher diese Abonnenten, die sich wirklich schon sehr, sehr schön in meinem Kanal auch entwickelt haben,
hinterher auch in weiterführenden Streams mitnehmen kann, aufteilen kann, damit die Leute nicht unterfordert sind. Es kommen immer wieder neue Anfänger dazu und sehr gut, bitte kommt alle dazu, sehr gerne. Es ist egal, welche Sprache ihr sprecht. Ich mache das auch schon mal gerne sprachübergreifend, dass ich mir zum Beispiel Fotos nehme oder wie ihr hier sehen könnt, zum Beispiel auch Bilder, damit man das sehen kann und ein wenig dann eben auch so verfolgen kann, obwohl man gerade noch gar keinen Kontakt mit der deutschen Sprache hatte. Also, abonnieren, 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 liebe Freunde. Dann könnt ihr mitmachen. Wenn ihr meinen Kanal abonniert habt, könnt ihr kostenfrei an meinen Streams teilnehmen, die ich abends gebe. Es kostet euch nichts. Ihr könnt einfach teilnehmen, mitmachen und euch jeden Abend etwas verbessern. Die Wiederholung ist der Schlüssel zum erfolgreichen Lernen. Von daher mache ich das jeden Abend. Ja, liebe Freunde, ganz genau, so sieht's aus. So, hier in unserem Bild, welches wir hier wunderbar sehen können, fragen wir wieder. Erst einmal, die Präposition ist neben etwas sein. Es ist irgendwas direkt seitlich platziert von einem Objekt, Gegenstand oder Lebewesen. Daneben ist es, ja? Der Hund ist neben dem Mann. Das können wir hier auf dem Bild sehr gut verfolgen und wir fragen im Dativ, in der Dativform ebenfalls und immer noch. In dem ganzen Video haben wir nur die Dativform, also nur den Dativfall. Wir fragen immer, wo sitzt der Hund, wo ist der Hund? Und die Antwort erfolgt dann mit der richtigen Präposition immer im Dativfall. Ganz einfach dann. Und so haben wir den bestimmten Artikel im Nominativ, der Mann, auch noch gleich mit dieser Frage, die uns zum Dativfall rüberführt, gleich auch noch richtig umgewandelt. Also will sagen, der Hund ist neben, ist die Präposition, dem ist der Dativfall. Mann ist das jeweilige Objekt in dieser Aussage. Genau. Also, Frageformel ist wieder wo, weil es der Dativ ist, und dann die Präposition neben und dann der Dativfall dem. Das ist die Frageformel dafür. Ganz einfach eigentlich. Ihr fragt euch immer, wo ist das jeweilige Objekt? Und dann wisst ihr sofort, dass ihr daraus in der Antwort den Dativfall machen könnt. Das ist alles. Ist nicht so schwer, ihr Lieben. Ich weiß, die deutsche Sprache ist nicht ganz einfach, aber es ist im Grunde, wenn man das einmal richtig erklärt gekriegt hat, bin ich der Meinung, kann man das durchaus lernen. Das ist durchaus alles möglich. Ja? So, das nächste Bild könnt ihr hier wunderbar sehen, welches ich hier habe. Ich hoffe, ich habe das jetzt zu, dass man das in der Aufnahme nicht sieht. So, jetzt ist besser. Genau, das war noch ein bisschen lose, mein Kamerabild konnte man verschieben. Genau, das Gras ist Präposition unter, weil das Gras ja unter dem Tiger ist, ihr Lieben. Unter dem Tiger. Die Präposition hier lautet unter. Der Tiger liegt auf dem Gras. Auch das könnte man andersrum so gestalten, wenn man es dann andersrum sieht. Hier in diesem Fall habe ich so gemacht, damit ich euch die Präposition unter auch erklären kann, habe ich so gemacht, dass ich gewählt habe, das Gras ist unter dem Tiger. Und wieder unsere Frage im Dativ, wo ist das Gras? In dem Fall habe ich es einmal so gemacht, ja. Das Gras ist unter dem Tiger. Wieder die Frageformel, ganz einfach, für Dativ ist es ja immer, wo, ja, könnt ihr euch auch so aufschreiben, wo, und dann die richtige Präposition, unter, und dann Dativform oder Fall, dem Tiger. Ja, sehr schön. Ein weiteres Beispiel wäre zum Beispiel auch, wenn man jetzt sagen würde, auch das genau das Gleiche. Wo liegt der Ball? Ist jetzt einfach mal so ein Satz, den ich mir gerade hier ausdenke. Und die Antwort ist in diesem Fall
mit dem Dativfall zu beantworten. Der Ball liegt unter dem Sofa. Unter ist die richtige Präposition, dem Sofa, dem ist das Dativ. Das Sofa heißt es normalerweise der bestimmte Artikel im Nominativ und wir wandeln das für die grammatikalische Richtigstellung von diesem Satz und für die Dativform in dem Sofa. Der Ball liegt unter dem Sofa. Das Gras ist unter dem Tiger, der Tiger, das Sofa. Seht ihr das, was der Dativ einfach nur macht? Es ist eigentlich eine ganz einfache, ja, ich möchte nicht sagen Sache, aber ja, tatsächlich ein ganz einfacher Fall. Der Tiger wird im Dativfall zu dem Tiger. Das Sofa wird im Dativfall zu dem Sofa. Das war's. Tatsächlich ist es so, ja? Genau. Weiter geht's. Wo ist der Ball? Wo ist der Tiger? Das ist unsere ganz einfache Frage, damit wir wissen, dass wir im Dativ antworten müssen. Wo ist gleich Dativ? Genau, super. So sieht es aus, meine lieben Freunde. Dann haben wir ein weiteres Bild, das möchte ich euch gerne auch noch zeigen, die kleine, die wir hier haben. Präposition, die wir hier haben. Moment, das ist gar nicht richtig. Ach, das ist erstmal das richtige Bild. Entschuldigt bitte, ich habe hier ein bisschen hin und her geswitcht. Das wird mir bald auch nicht mehr passieren. So, Nummer 7. Über ist unsere Präposition. Oberhalb. Ohne Kontakt zu einem Gegenstand, Lebewesen oder Objekt. Das ist die Präposition über. Seht ihr das hier, ja? Die Lampen hängen über dem Kopf der Frau. Ja, hier habe ich mir eine zweite Zeit gegönnt, aber es geht hier einfach nur um die Präposition über und dem Kopf. Wo hängen die Lampen? Die Lampen hängen über, ist die richtige Präposition dafür, da sie oben über dem Kopf hängen, ja? Und dem ist der richtige Dativfall, da wir gefragt haben, wo hängen die Lampen? Die Lampen hängen über dem Kopf. Könnte man auch so einfach ein Satzzeichen Punkt hintermachen und fertig. Der Frau. Kann man also auch noch machen, aber das ist jetzt nicht unser Gegenstand dazu. Also über dem Kopf. Exakt, so sieht es aus. Und hier ist genau das Gleiche wie in allem anderen, was wir heute hier an Sätzen oder auch an Bilderbeispielen haben. Wir fragen immer mit der Frageformel wo und die Antwort daraus erfolgt im Dativfall mit der richtigen Präposition über und Dativ dem Kopf. So, liebe Freunde, dann kommen wir zum nächsten Bild. Präposition im. Und hierfür möchte ich gerne mit euch den Dativfall finden. Im, innerhalb eines Raumes, eines Gegenstandes oder Objektes. Im. Das Mädchen hat Sommersprossen im Gesicht. Das ist ebenfalls eine Präposition und das ist ebenfalls ein Dativfall. In dem Gesicht. Eine Verschmelzung hat hier stattgefunden von einer Präposition und einem Dativartikel. In dem Gesicht. Noch einmal komplett der Satz. Das Mädchen hat Sommersprossen in dem Gesicht. Das ist eine Verschmelzung, die es durchaus in der deutschen Sprache öfter gibt, die wir auch sehr häufig einsetzen. So lautet der Satz dann richtig, das Mädchen hat Sommersprossen im Gesicht. So drücken wir es für gewöhnlich aus. Und dadurch, durch diese Verschmelzung der beiden Worte, also einmal in dem Gesicht, wird dieses zu im Gesicht. So wird es verwendet und das ist dann die Präposition und in diesem Fall
die Dativ-Verbindung, möchte ich bald sagen. Im Gesicht. Das Mädchen hat Sommersprossen im Gesicht. Sommersprossen sind diese kleinen Pigmentierungen, die die Kleine hier zwischen den Augen hat. Jetzt muss ich gucken, wo ich das zeige. Zwischen den Augen hat kleine Farbpigmentierung, die wohl vererblich da sind. Die kommen automatisch, wohl auch, wenn die Sonne scheint, etwas mehr. Und die grenzen sich halt ab, indem sie dann irgendwelche kleinen, ich möchte sagen, Punkte im Gesicht bilden. Farbpigmentierungen. So sieht es aus. Ein weiteres Beispiel wäre zum Beispiel auch noch, wenn ich zum Beispiel sage, der Apfel, erstmal so, wie es normalerweise sein sollte, dass man das auch sehen kann, was ich hier gerade versuche euch zu erklären, Präposition und Dativ, der Apfel liegt in dem Korb. So, aber so sprechen wir nicht. Meistens nicht. Wir sagen meistens eher, der Apfel liegt im Korb. Ganz einfach, so ist es. Wieder die Verschmelzung von in dem Korb. Es ist hier wiederum eine Präposition und ein Dativfall verschmolzen, so dass das Ganze auch grammatikalisch richtig ist. Der bestimmte Artikel von dem Wort Korb im Nominativ wäre der Korb. Und hier wäre es für den Dativfall dem Korb. In dem Korb. Der Apfel liegt in dem Korb. Und auch oben ist es genau das Gleiche. Es heißt, der bestimmte Artikel im Nominativ für Gesicht, das Gesicht. In unserem Fall, das Gesicht, hat das Mädchen Sommersprossen im Gesicht. Die Verschmelzung von der Präposition und dem Dativfall, meine lieben Freunde. So einfach ist das. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann abonniert diesen Kanal, liked dieses Video und dann mache ich euch noch mehr Videos dazu, zu den Fällen. Wir haben zum Beispiel auch noch den Akkusativ, den ich euch auch sehr gerne so nahebringen kann. Oder auch den Genitiv, das werde ich wohl auch noch so irgendwie hier mit Bildern zeigen können. Oder ich erkläre euch das mit Hilfe von Texten. Das wäre mir auch ein Vergnügen, ihr Lieben. So, meine lieben Freunde, das war unser Video über die Präpositionen. Also die Verhältniswörter zwischen Objekten, Gegenständen und Lebewesen und die dazugehörige Umwandlung der Fälle, die im Nominativ, also in der Grundform, bestimmte Artikel in der Grundform zu dem Dativfall umgewandelt wird. Zu dem Dativfall umgewandelt wird. Und hier heißt es auch, der bestimmte Artikel im Nominativ, der Dativfall. Und ich sage, zu dem Dativfall umgewandelt wird. Tatsächlich verwenden wir die Dativform sehr, sehr oft und auch ebenfalls die Akkusativform wird sehr häufig verwendet. Auch die Genitivform. So sieht es aus, ihr Lieben. Ich freue mich, dass ich euch vielleicht hiermit ein wenig weiterhelfen konnte zu auf unserer Reise in die deutsche Sprache. Da sind wir wieder, wunderbar. Klappt doch heute alles ganz hervorragend, ihr Lieben. Ich möchte euch sehr gerne noch weitere Videos machen. Ich befinde mich derzeit gerade im Urlaub, ihr Lieben. Ab 1.9. gehen unsere Livestreams hier wieder los, möchte ich sagen. Ab 1. September, 19 Uhr, mitteleuropäischer Zeit, also wenn es in Deutschland 19 Uhr ist, dann seid bitte abends hier auf meinem Kanal Deutsch mit Susa. Die einzige Teilnahme, ich möchte bald sagen, Problematik, die sich an diesen Livestreams eben hier zeigt, ist, dass ihr zuvor den Kanal bitte abonnieren müsst, da sich immer mal wieder
irgendwelche Leute hier in unseren Livestreams verirrt haben, möchte ich bald sagen, und etwas durchaus merkwürdige Kommentare gelassen haben. Und zum Schutze meiner Community und auch, damit wir den Spaß an dem Lernen nicht verlieren oder uns gestört fühlen, habe ich es so in unseren Livestreams gemacht, dass man zuvor meinen Kanal abonnieren muss und dann kann man hier auch mitmachen. Dann könnt ihr auch in den Chat reinschreiben, sonst könnt ihr nur einfach lesen, was ich erzähle, aber dann eben im Chat nicht mitschreiben. Und das wäre natürlich sehr ärgerlich, gerade wenn man dann wirklich schon was weiß. Und man kann auch sehr gut lernen und es kostet nichts. Also macht mit, seid dabei, abonniert und liked diese Videos, damit wir hier die 1000 voll kriegen. 1000 Abonnenten brauchen wir, um das Ganze etwas aufzusplitten. Und dann werde ich auch gerne mit euch einen neuen Termin oder einen weiteren Termin, wäre eigentlich richtiger gesagt, einen weiteren Termin mit euch ausmachen, um eine Uhrzeit zu finden, wo auch die Fortgeschrittenen einen weiteren Livestream haben werden, teilnehmen können. Exakt so machen wir das. Der Anfänger-Livestream wird weiterhin um 19 Uhr jeden Abend hier stattfinden. Meine lieben Freunde. So, ich hoffe, ihr Lieben, habt alle einen wunderschönen Urlaub, liebe Zuschauer, liebe Abonnenten vor allen Dingen. Da weiß ich ja, was so ein oder andere da tut. Und ihr schaut euch auch meine Videos weiter an. Ich habe gesehen, ihr guckt da ganz fleißig, das ist schon mal sehr schön. Prima, das freut mich sehr. Dann können wir nämlich danach richtig wieder einsteigen ab 1.9. Und dann sollte das auch alles kein Problem sein, euch noch weiter auf dem Weg in die deutsche Sprache, auf unsere Sprachreise weiterhin so schön zu begleiten. Es macht mir so viel Vergnügen, das darf ich doch wohl als kurzes Endwort noch eben sagen, dass ich davon wirklich ganz schwer beeindruckt bin, was hier für liebe Leute bei mir auf dem Kanal abonniert haben und teilnehmen. Ganz toll, wirklich, muss ich sagen. Ich grüße auch ganz lieb Melek, Hamza, Osama und Hakan, Josef, dann Clarissa und die ganzen anderen, Dilek und wen ich jetzt, Nassim, genau, wen ich jetzt alles vergessen habe. Ganz liebe Grüße, lasst es euch gut gehen, ihr Lieben. 1.9. ist wieder unser Termin. Ich werde euch weitere Videos machen. Ein wenig Zeit habe ich immer mal am Tag, um etwas für euch einzusprechen. Ihr Lieben, alles Gute euch, habt einen wunderschönen Urlaub, einen noch schöneren Sommer. Und es geht ab 1.9. wieder los und ich erwarte, dass ihr wieder alle da seid. Das freut mich immer so unglaublich. Macht's gut, ihr Lieben. Tschüss, auf Wiedersehen. Tschüss, auf Wiedersehen.